Begrüßt euch zurück in Fallout 4. Wir werden jetzt nochmal kurz in dieses Spital da reinspazieren, was ich in der letzten Episode angedroht hab. Und es war wirklich eine Drohung. Und mal schauen, was uns da drin erwartet. Nix Gscheits, auf jeden Fall. Ja, wir werden's brauchen, wenn wir wieder viel bauen wollen. An diesem Ort bekomme ich echt Gänsehaut. Nicht nur du. Oi, Supermutanten, ich hasse sie wie's... Ehrlich, ich kann es dir nicht verraten, wie sehr ich diese Supermutanten hasse. Wir haben leider... Was gibt's da Schirchs? Nicht. Nein. Okay, dann sind's die zwei eh. Ah, wahrscheinlich Seed da herunten. Na. Jetzt da. Oh. Na, sorry, aber mit Englisch, da kannst mich jeiken. So. Nicht unbedingt, lieber Supermutant. Ja. Ich bin eh da. Aber ich gebe meine Position nur ungern preis. Ah. Sticklaufer. Geschafft. Danke. Danke. Kruzifix noch einmal. Schau. Jetzt da. Das wär's. Oh. Da wollen wir mal groß Einkauf machen, ha? Was das? Ein legendärer Supervollstrecker. Wohl nix gewesen. Doch, doch, du bist schon am richtigen Weg, Habschi. Haben Supermutanten den Ort hier eingerichtet? Na, Piper, also das ist die sinnloseste Frage, die ich je gehört hab von dir. Was das sein? Jemand da? Bruder getötet haben! Aha. Das muss aber sehr inzestuöse Ich höre ein Zeug, das gar nicht da sein. Beziehung gewesen sein, wenn der Bruder ein Hund war. Naja. Sodomie forever. Na, jetzt wird gelevelt, ha? Da geht er hin, mein Appetit. Du schreien, schreien um wertloses Leben. Aber ich doch nicht. Oh. Blöde Frau! Eine sehr eigenartige Schule ist das. Ich stell mir nur die Frage, haben die da überhaupt was gelernt oder haben die da nur Blödsinn fabriziert? Jetzt! Ich! Ah! Du kämpfen, Feigling! Also mit einer Power-Rüstung schleichen, das ist ja, naja. Bitte nicht hauen, das ist halt so. Da oben. Na komm. Oh. Der ist weg. Schade. Was? Wer da sein? Haha. Blöde Geräusche. Ah, fuck! Was ist das? Schrei nicht so, Piper. Das Ding ist besser erhalten als erwartet. Richtig. Ohren mir wieder spielen Streich. Muss nicht unbedingt sein, mein Gutester. Da ist nix. Ich was hören. Ah, wohl nichts gewesen. Da ist sehr viel gewesen, du Depp, du. Da musst du deine Augen aufmachen. Das Geräusch da, was das sein? Habe gerochen Menschenangst. Das war euer letzter Fehler. Da kommst du nicht einmal zum Auseinandernehmen. Mensch, das ist dein Tod. Ah. Willst du mich haben? Echt wütend gemacht. War das alles? Soll sich die Piper drum kümmern, wir dann looten. Du hast einen Fehler gemacht. Jetzt büßt du dafür. Jawohl. Jetzt bin ich wütend. Und gleich nochmal speichern. Bist du noch immer da? Ja, Piper. Der ist legendär. Bla bla bla. So, bitte du. Oh. Was war das? Toll. Ah. Schick. Ah, gut, das brauchen wir, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Das Jet nehmen wir mit. Oh. Hey, verschwunden! Nicht fair! Ich bin zwar noch da, aber du wirst mich sicher finden. Ich glaub an dich. Oh. rauskommen! Wir sind hier nicht allein, Blue. Na, wirklich? Ba, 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 bam, bam, bam. Einfach nicht, wann Schluss ist, oder? Richtig, Piper. En Wodka. So. Ab in den nächsten Raum für den nächsten Schaum. Ah. Gut, wir können da jetzt mal normal weitergehen. Hey, da draußen ist was. Jetzt nicht mehr. Hab schon Bücher gesehen, die für Schlimmeres verwendet wurden. Ach so. Was? Wer da sein? Wir spielen, kleiner Mensch. Mach's gut, großer Junge. Auf Nimmerwiedersehen. Ah, des is jetzt da hiegange, aha. Wahnsinn. Fünf. Mentats. Nicht genügend Marken. Schweine. Oh. Ah. Perfekt. Leute, die lesen können, zahlen meine Miete. Nö, Piper, so viel Zeit will ma net lassen. Aus dem einfachen Grund. Wart einmal. Womit in aller Welt kann man so etwas verdient haben? Tja. Meine Guteste, wann ich des wissert. Sind wir noch im Kampf? Okay. We are in the fight. Nein. Wo ist der Hund? Autsch. Am besten sollten Sie hier alles abfackeln und einen Neuanfang starten. Wär vielleicht die geschickteste Variante. Weil das schaut wirklich zum Speiben aus. Na ja, gut. Also Piper, wenn du kotzen willst, ist das der beste Ort dafür. Ich glaub, da sind wir fertig. Sonnenwelt. Schade. Das wird sicher lustig. Dann mach ich's schnell. Tanten, da sind Egal. Lass niemanden am Leben! Wenn du willst, kann ich etwas für dich tragen. Na, brauchst net, Piper. Wo sind die denn nur hin? Lass keine Gefangenen! Oh, jetzt bin ich wütend. Jetzt erst, Piper, das ist aber echt spät. Wo ist denn der mit der Power-Rüstung? So, Piper, komm. Wir kommen eh nochmal her. In die Richtung will ich. Mir haben a Level Up. Entschuldigung. Was nehmen wir denn? Zwischenspeichern. Ups. Heute hast du dich mit den falschen Leuten angelegt. Na, mit die richtigen. Sehr gut. Hey, ich seh dich. Ah, fuck. Ah, komm schon. Das war's dann wohl. Richtig. Dunkelwasserbaustelle, bitteschön.